Mein Text ist nicht lang, deswegen kann ich da noch eine kurze Vorgeschichte zu erzählen. Kann erzählen, was auch immer. Ich habe vom Poetry Slam leider erst ungefähr von einem halben Jahr erfahren und habe dann das gemacht, was man halt so in meinem Alter macht. Ich habe mich ungefähr 5 Stunden vom PC gesetzt und habe mir Poetry Slam Texte angehört. Und mir ist aufgefallen, dass es sehr viele Texte mit ungefähr folgendem Inhalt gibt. Menschen sagen viel, reden aber über nichts. Und ehrlich gesagt, ich fand das ein wenig befremdend, denn in der Welt, in der ich lebe, muss man nicht nur zwischen den Zeilen von dem lesen, was Menschen sagen, um zu verstehen, was sie wirklich meinen, sondern sogar hinter den Zeilen. Und dann ist folgender Text entstanden. Maskenball. Du wolltest schon immer, dass das Leben ist ein Märchen oder eine Sage. Und schon so lange hast du dich gesehnt nach diesem Tage, an dem du entfliehen kannst den grauen Massen und Teil wirst einer bunten Welt, die dich niemals wieder wird lassen. Nun endlich ist es Ball. Wie auf Schwingen schwebst du in den Saal und dein Ich scheint die Hallen gänzlich zu umfassen. Du willst die Welt nehmen, halten und nicht wieder lassen. Und du blickst dich um. Und um dich rum ist alles laut und bunt und stumm. Und aus dem Schein der bunten Lampenlichter blicken dir entgegen unbewegliche Gesichter. Es ist Maskenball, Rauch und Schal. Affe, Giraffe, Asgai, Hyäne und Papagei tanzen hier Ringelreih. Und du tanzt mit, denn du hältst Schritt mit dem Lauf der Welt und wunderst dich, was sie denn nun eigentlich im Innersten zusammenhält. Denn der Affe tanzt nicht, weil er nicht anders kann beim Klange der Musik, sondern um zu. Und der Papagei spricht nicht, weil er es nicht mehr an sich halten kann, sondern um zu. Und die Hyäne hört zu nicht, weil du ihr wichtig bist, sondern um zu. Um zu, um zu. Jeder hat hier sein eigenes Umzu. Und das Leben, alles Streben, ist bestimmt vom einzigen Umzu. Nichts wird einfach so getan. Einfach, weil man nicht anders kann. Nun hast auch du dir eine Maske geschaffen. Nun bist auch du dabei im Spiel, das heißt Tricksen, Scheinen, Heucheln und Bluffen. Stellenweise durchaus interessant, doch altbekannt. Und dir wird schlecht davon. Doch das Gefühl kennst du lange schon. Und so blickst du heiter in die Runde und so vergehen Stunde um Stunde um Stunde, bis wieder alles wird stumm um dich rum. Und du spürst, eine Seele, die tastet, auf der die Einsamkeit wie auf sie lastet. Und du siehst ihn zwischen den bunten, grauen Masken gehen. Und er bleibt mitten im Saale stehen. Und er nimmt und reißt sich die Maske aus dem Gesicht. Und dein ganzer Körper zittert vom Schrei, der aus ihm hervorbricht. Doch um ihn rum bleibt alles laut und stumm und bunt und grau wie eh und je. Denn niemand sieht, der niemand braucht, sein wahres Gesicht. Und niemand hört, denn niemand hören will, die Verzweiflung, die aus ihm hervorbricht. Außer dir. Und du willst ihn nehmen bei der Hand und mit ihm entfliehen in ein Zauberland, wo wahres Sonnenlicht und kalter Regen euch ins Gesicht schlägt, wo jedes Ding sein innerstes Wesen nach außen trägt. Doch noch blicken euch entgegen Masken, starre Gesichter. Und noch stehst du im Schatten, gefahren durch bunte Lampenlichter. Und du spürst, wie er sucht, so wie du, das wahre Licht. Doch du weißt, der du spürst, dass er sucht und er braucht nicht dich.